Die erste Thrustmaster Direct Drive Wheelbase wurde soeben vorgestellt. Ich fasse für euch die wichtigsten Infos zusammen. Legt die Füße hoch und willkommen hier in meinem Kanal. Zu Beginn wie gewohnt der Disclaimer. Ich habe kein Testmuster dieser Wheelbase im Haus und ich bin kein Teilnehmer eines Thrustmaster Affiliate Programms. Ob und wann ich diese Wheelbase für euch einmal testen werde, das kann ich Stand heute, das ist Mitte November 2022, noch nicht sagen. An dieser Stelle möchte ich dieses Video in einen faktenbasierten Infoteil und meine persönliche Meinung teilen. Lasst uns mit den Infos beginnen, die wir Stand heute, das ist Mitte November 2022, wissen. Das Direct Drive Modell wird unter dem Namen T818 zum Preis von 649,99 € an den Start gehen. Im Lieferumfang mit bei ist eine 10 Nm Direct Drive Wheelbase ohne Lenkrad, die ausschließlich für den PC kompatibel ist. Ein Adapter wird beigepackt, um bestehende Thrustmaster Lenkräder mit der neuen Quick Release Aufnahme des T818 verwenden zu können. Die ersten Vorbesteller sollen das T818 noch vor Weihnachten geliefert bekommen. Neue Lenkräder, die direkt und ohne den Adapter am T818 verwendet werden können, die sollen nächstes Jahr folgen. Die derzeitigen Thrustmaster Pedale sind kompatibel. Optional können seitliche Abdeckplatten in diversen Farben geordert werden. Rückseitig ist ein Einschaltknopf, ein 4-Pin Stromanschluss, ein USB-C-Port und die Anschlüsse für Pedale und ein RJ45-Anschluss vorhanden. Die Vorderseite wird von einem LED-Band umrahmt. Seitlich sind 5 Buttons und eine LED verbaut. Soweit zu den Fakten. Machen wir nun weiter mit meiner persönlichen Meinung, die selbstverständlich subjektiv behaftet ist. Ich finde es gut, dass Thrustmaster den Direct Drive Markt betritt. Ob das zu spät oder zu früh ist, tut in meinen Augen jetzt nichts mehr zur Sache. Wer schon hat, der hat schon, und wer noch sucht, der sucht noch. Der Simracing-Markt wächst stark und auch Thrustmaster wird seine Zielgruppe erreichen. Das sind vor allem Endkunden, die ein bestehendes Thrustmaster-Ökosystem im Einsatz haben und unkompliziert upgraden wollen. Wie sich bestehende Wheels mit Kunststoffaufnahmen an einer Wheelbase mit 10 Nm schlagen, das gilt es herauszufinden. Und an dieser Stelle kann ich euch nur Infos aus einem überlangen Twitch-Stream übermitteln, dessen Informationsgehalt in knapp einer Minute hätte abgehandelt werden können. So gab es viel Blabla und die für uns wirklichen interessanten Details wurden in meinen Augen unprofessionell dargestellt. Eine Wheelbase auf einem wackeligen Sockeltisch, ein Präsentator, dessen Mikroqualität von jedem YouTuber mit 10 Abonnenten übertroffen wird, die Darstellung, wie großartig es ist, ein Lenkrad in 5 Sekunden wechseln zu können, und inhaltslose Aussagen von Thrustmaster gesponserten Aushängeschilden hat mir persönlich nicht weitergeholfen und waren in Ansätzen, für mich zumindest, zum Fremdschämen. Wann und ob es unabhängige Tests von hoffentlich objektiven Reviewern geben wird, das sei dahingestellt. Aus meiner Sicht ist Twitch für eine derart wichtige Neuvorstellung einer Marke eines Unternehmens die absolut falsche Plattform. Aber die Marketingabteilung von Thrustmaster wird sich dabei schon etwas gedacht haben oder eben nicht. Doch weg jetzt von meinen subjektiven Empfindungen während dieses Twitch-Streams und hin zur Faktenlage. Das T818 mit 10 Nm an den Start zu bringen, halte ich persönlich für eine gute Entscheidung. In meinem Testcenter komme ich zum Schluss, dass die meisten von euch mit 10 Nm Power das Auslangen finden. 8 Nm ist einigen von euch, bei mir hier, zu wenig. Thrustmaster positioniert sich damit 2 Nm über der 8 Nm DD Pro von Fanatec und 1 Nm über der Moza R9 Wheelbase. Logitech liegt mit der bereits von mir reviewten Pro und 11 Nm etwas über der T818 Base von Thrustmaster. Über den Preis von knapp 650 € möchte ich an dieser Stelle noch nicht sprechen, das ist zu früh, da ich hier und heute keinen einzigen Meter mit dieser Base auf der Rennstrecke gedreht habe. Unterm Strich kommt es darauf an, was die T818 auf der Rennstrecke abliefert, und erst dann kann man möglichst objektiv beurteilen, ob das wichtigste Kapitel Preis, Leistung zusammenpasst oder eben nicht. Und jetzt seid ihr am Zug. Postet bitte in den Kommentaren mit rein, mit welchem Gefühl ihr dem T818 Release entgegenseht.
Werdet ihr diese Base vorbestellen oder auf die neuen Lenkräder warten? Oder habt ihr bereits bei Mitbewerbern zugeschlagen? Vielen Dank für den Support in meinem Kanal und wir sehen uns in ein paar Tagen auf der Simracing Expo 2022. Wenn ihr mich besuchen kommt, dann schaut in meinem Simracing Testcenter vorbei, wo ihr von Einstiegs-DD bis High-End samt Motion und VR alles selbst testen und urteilen könnt. Derzeit arbeite ich an Reviews zu einem belüfteten Rennsitz von Orouge und neuen Pedalen von Nuo Simulation. Die sind soeben bei mir eingetroffen. Dazu sind die Fanatec Elite V2 Pedale nach wie vor bei mir im Testeinsatz. Reviews dazu werden folgen. Vielen Dank fürs Dabeisein und liebe Grüße bis zum nächsten Mal, euer Ron.